Sprichwort Hallo Spechti, haust du bald ab? Wir wollen auch mal ran am Futter. Nein, ich war ja zuerst hier gewesen. Ja? Und ihr könnt schön warten. Na ja, dann warten wir eben. Aber das dauert uns so lange. Spechti, mach doch mal jetzt Platz. Hör mal, jetzt schwörst du aber richtig frisch, das kann ich mal nicht, jetzt kriegst du von dir aber eine verpasst und noch eine gleich, ah, hör mal, Mann, Spechti, lass mich doch los, ich wollte doch bloß mit dir zusammenspressen, lass mich doch los, du kriegst jetzt gleich noch eine, aber richtig du, du bist der richtige Kist, man, noch eine kriegst du, ja, und jetzt schmeckst du mal, Spechti, wo komm ich aber mit meinen Kuckbösten, kannst aber was erleben, du, Dummy Dummy machen wir hier,